Willkommen in Kitzbühel, das Aspen der Alpen. Hey Lovelies, ich bin gerade auf dem Weg nach Kitzbühel. Hallöchen! Und ich bereite mich vor auf die epischste Party des Jahres. Doch hinter der Fassade sind auch sie nur Menschen. Ich wünschte, eine Lawine würde kommen und dieses ganze verfickte Dorf begraben! Komm, wir machen Party Party heute. Ich muss jetzt leider wieder arbeiten. Du warst jetzt mit uns. Du bist echt eine liebe Lizzie. Ich bin nicht so fucked up wie meine anderen Freunde. Ich bin hier schon zehn Schritte voraus. Lizzie, bist du dir sicher, dass wir das Richtige machen? Ich wollte, dass sie spürt, was es heißt. In einer Nacht alles zu verlieren. Es ist weg, mein Bruder Josef. Ich kann dir gar nicht sagen, wie leid es mir tut. Ich wollte ihr zeigen, dass auch ihre Handlungen Konsequenzen haben. Wenn's taut, kommt alles wieder zum Vorschein. Alles, was sonst noch unter dem Schnee verborgen war. Wir gehen und wei und wei und wei. Wir gehen. Wir gehen. Bis zum nächsten Mal.